Alter, das gibt's nicht! Geile Aktion, Taube! F*** dich ab, Birne! Hat er... was denn? Warte mal, ich kann alle Tiere verstehen? Ja, Tiere benutzen alle dieselbe Sprache. Ist wie Esperanto. Nur die Tiersprache hat sich durchgesetzt. Ich wärme mich gerade erst auf. Da kommt was Großes auf dich zu. Deine Haare sieht in Weiß sicher toll aus. Bin los! Er benimmt sich wie ein Toller! Wer nennst du hier voll? Ist voll ab! Halt dich brech, du geflügelte Rate! Na, Alter! Was denn, okay? Beruhige dich, steig ins Auto. Haha! Ja, genau, Süße! Roll dich bei Mami aus! Okay, das war's, du Kackfohl! Es reicht! Lust ins Auto!